Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA San Andreas. Wir sind hier von unserer Werkstatt und in dieser Folge nehmen wir zuerst mal das Mikrofon, das Telefon ab. Hey, what's up? Hey, Carl, it's Woozie. Hey, if you got Ah, der Woozie, ja, jetzt haben wir noch wieder Missionen beim Woozie bekommen. Das ist sogar ziemlich gut, weil wir sollten mal einmal beim Zero dort den Laden kaufen. Allerdings haben wir immer noch kein Geld für das. Wir müssen ja 30'000 Dollar zusammen haben. Und da fehlt uns noch ein bisschen. Darum gehen wir jetzt einmal, ja, würde ich gerade sagen, direkt zum Woozie. Oder wir könnten auch wieder zum Easy runter, oder wie er heißt. Jeezy. Was machen wir am besten? Ich bin gerade am Überlegen. Komm, wir machen sonst mal den Woozie gerade. I hope not. Weil wir haben ja in der letzten Folge den Easy gemacht. Den haben wir ja dort den kennengelernt und haben da müssen seine Frauen hin und her fahren. Ich sage es jetzt mal so. Und darum gehen wir jetzt doch gerade mal schnell zum Woozie. Der ist auch eh gerade da vorne. Da müssen wir nicht mal so weit fahren. Und ja, dann schauen wir mal, was jetzt auf eine Mission kommt. Ich weiß es gerade ehrlich gesagt nicht. Wahrscheinlich, wenn ich Cutscene sehe, dann weiß ich es dann wieder. Ja, wir laufen mal rein, wir schauen, was jetzt kommt. All right, Come on, you can do it. You Come can on, do it. Bert. Kick ass, maniac. Bert. We're closed, Puckeye. Easy, man. I'm here to see Woozie. Oh, upstairs. Stupid ass motherfucker. Come on, Birdstone. Come on, go, go, go. Come on, you can do it. I'm Johnson. I'm here to see Woozie. I work with him. You suck. Yes, right this way. You know of the boss's curse? Curse? Nah. He's blind. Blind. But we was just racing cars last week. Yes, I know. He's blessed with unbelievable good fortune. And the triad that would do anything for him? We call him our lucky mole. All right. I keep that in mind. Good. Woozie! Hello, Carl. Hey, what's happening, Woozie? How you doing? Straight to the facts. I can't use your help unless I'm open with you about who I am and what I do. Let me reintroduce myself. I am the boss of the Mountain Cloud Boys. Nice to meet you. Likewise. Why don't you sit down? As Daidailo of the Triad, it is my responsibility to see that disputes are settled without damaging important business. Where I come in at? We shall see. I'm about to drop in on a local triad that failed to show face at the last Tong meeting. Come with me, and you'll see how we triad settle things without recourse to unnecessary violence. All right, I'll ride with you. We'll need a ride. Mine's getting some. Wow, what the fuck, Alter, das Auto. Okay, ich habe jetzt noch nicht gerade gewusst, welche Mission das es ist. Jetzt weiß ich aber, welche das es ist, weil ich gerade sehe, wo der Punkt ist. Das ist nämlich eine ganz kleine Mission eigentlich. Hoppala. Und ja, das ist eigentlich auch nicht so eine schwere, aber ich werde es nicht verschreien, weil ja meine Skills sind ja, man kennt sie ja. Aber wir schaffen das sicher irgendwie, hoffe ich mal. Auch wenn wir nur 19 Schüsse haben. Huh? Wow, ich kann auch auf die Fresse. Something isn't right here. We should be careful. Follow me. Jetzt voll von den Rücken geschletzt, ey. Hauptsächlich ist er blind und er säckelt da einfach voll rum. What's wrong? You lost? You need a hand? No. I was just getting the feel of the place. Stick close. We're here. This way. Strange, this gate is usually locked. Stick close. Okay. Oh, man. Woozie. What's got you so spooked? Oh, sorry. Didn't see you lying down there. He's dead. They all are. The Blood Feathers wiped out? Dai Dai Lo, forgive me. I was too scared to fight, so I hid. Enough. What happened here? Vietnamese surprised us, cut us all down. Shit! Here they come again! Das war einfach das Tor zu gewesen. So, also sind wir gegen die Vietnamesen kämpfen. Hä? Triads must have vengeance! Now will you be quiet? Okay, das ist schon mal gut gekommen. Jetzt muss ich da gescheit die Munition auflesen. Shoes now, bitch. So, Now. schon weg, das Auto explodiert. Hey, look out! Gut, jetzt können wir Munition dann wieder auflesen, hoffe ich mal. Oder auch nicht. Oh, shit. Oh, jetzt ist nicht gut. Wusi, schiess mal! Ist auch eine Waffe. Los, baller sie weg. Wusi! Alter, was machst du, Kollege? Mein Kollege hat keine Waffe, Mann. Ich muss erst Waffen kaufen. Okay, gut. Dann gehen wir einfach jetzt genau zuerst zu einem Waffenladen. Da unten ist gerade einer. Weil so können wir leider die Mission nicht machen. Vor allem, weil ich zu wenig Munition habe. Das Problem ist auch, wenn ich jetzt wieder Waffen kaufe, habe ich dann wieder zu wenig Kohle für den Zero. Das ist alles ein bisschen blöd. Aber ich hoffe mal, dass uns der Wusi gut bezahlt und dass wir nachher genug Geld haben, um den Zero oder im Zero seine Hütte zu kaufen dort oder sein Spielwarenladen oder was das auch immer sein Modellladen, Flugzeug, keine Ahnung, Kollege. So, also grüezi wohl, ich brauche da irgendetwas Gutes zum Ballern. Wir nehmen das 9-Tech, die, ja, das ist so die Grove Street Waffe, das ist auch die, die ich besser finde. Ob sie wirklich besser ist, weiß ich natürlich nicht, aber ich sag's jetzt einfach mal, ich finde sie besser. So. Und dann gehen wir da schon wieder raus. Da lenkt mal. Munition sollte eigentlich auch easy lenken. Das sind ja 250 Schüsse, haben wir ja noch zusätzlich und 50 im Lauf, also 300 Schüsse. Sollte eigentlich soweit funktionieren. Und dann düsen wir jetzt nochmal zum Wusi und machen dort weiter, wo wir gescheitert sind. So, also wir sind hier wieder, wo wir vorher nicht weitergekommen sind, sozusagen. Und jetzt haben wir aber auch eben genug Munition, also sollte jetzt das Ganze eigentlich nicht so ein riesen Problem werden. Da schiesse ich jetzt einfach gerade mal zuerst das Auto kaputt. So, perfekt. Und jetzt kommen wir da wieder ein paar auf den Bikes. He? So, gut, wenn man ein bisschen mehr Munition hat, ist die ganze Sache gerade ein bisschen einfacher. Noch mal schauen, jetzt hat es hier noch welche. Wusi! Geh doch weg, Kollege, Mann, ich ballere dich noch weg. Super, ein Schuss noch drin gehabt. Kann man nicht besser tun. Okay. Hey, der Wusi wird einfach das ihn umbringen. So kommt's auch mal rüber. So, perfekt. Wow. Munition gestanden? Oh, habe ich keine Munition mehr auflesen. Gerade der Wusi wird sie zurückhalten. Wow! Holy shit, Alter. Hä, wieso fährt mein Auto nicht? Oder wieso fährt es so komisch? The fuck? Keep driving. I'll take care of these murderous scum. That looked like the last of them. Thank you, Carl. You saved me from having to kill them all myself. So, okay, wir haben gerade beide verwütscht, scheint's. Beziehungsweise wahrscheinlich ist das eine Auto explodiert und das andere nachher auch gerade. Oh, das Auto fährt huere krüppelig hier im Regen, Mann. Here, a token of the Tong's appreciation for what you did today. So, komm bitte ein bisschen Geld, Woozie. Du hast eh unendlich Geld. Ah, 5000 Dollar, nice! Also, dann würde ich sagen, dass wir in der nächsten Folge gerade wieder eine Mission machen dann beim Woozie. Und dann sollten wir eigentlich dann etwa die 30'000 zusammen haben für den Zero und dann können wir dort dann noch weitermachen. Und sonst haben wir immer noch dann den Jeezy oder Easy oder wie er heisst, wo wir könnten noch weitere Missionen machen. Also, sieht relativ gut aus, dass wir da weiterkommen. Und dann würde ich mal sagen, wär's das mit dieser Folge von GTA San Andreas. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach in einem anderen Teil wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!